Hallo Leute, heute will ich euch zeigen, wie ihr euch Sachen bei Minecraft ercheaten könnt. Ich will euch das nur zeigen für die Anfänger und für die Leute, die halt gerade ein Problem haben oder ich bin jetzt kein Cheater. Ich finde Cheater dumm. Trotzdem will ich euch das Programm zeigen. Ich weiß, es ist logisch, aber ja, ich mach's dann einfach mal. Dafür müsst ihr den Link, den ich in der Beschreibung poste, anklicken. Dann wird es gedownloadet, eine ZIP-Datei. Die öffnet ihr dann mit eurem mit eurem Archiver. Ich habe jetzt WinRAR. Dann müsst ihr die mein Edit Exe suchen, wo so ein blaues Teil vor ist. Doppelklick drauf. Kommt da so ein cooler Heli. Dann steht, dass eine neue Version erschienen ist. Kauft sie euch nicht, also ladet sie euch nicht. Ich habe Windows 7 64-Bit. Und da läuft das irgendwie nicht. Also, keine Ahnung. Zu viel gedrückt. Ja, kommt hier so ein schwarzes Ding. Was müsst ihr machen? Ihr müsst auf File, Open, Browse to Map gehen. Dann kommen hier eure Welten in Minecraft. Ich nehme jetzt einfach mal Welt 3. Dann geht ihr ganz nach unten. Das darf euch nicht interessieren da oben. Noch Level Dat. Kommt so eine komische Warnung. Verstehe ich selber nicht. Und dann kommt hier die Karte, wo ihr seid. Also eure Karte vom Spiel. Geht ihr auf Inventar. Und dann könnt ihr euch hier Sachen hinzufügen. Hier sind nochmal eure Sachen. Ihr könnt sogar Werkzeuge reparieren. Meine sind jetzt gerade alle perfekt, aber wenn da so rote Zahlen sind, müsst ihr das selecten und Repair Selected. Ja, was wollen wir uns mal holen jetzt? Hier sind wirklich, um einen Block oder irgendwas zu machen, müsst ihr hier rauf gehen. Und dann kommt hier alles. Ich mache jetzt einfach mal... Ja, was soll ich mir denn mal holen? Wie schon gesagt, ich cheate nicht, deswegen habe ich keinen Plan, was ich mir jetzt holen soll. Was nicht so gut ist, nehme ich jetzt einfach mal Tree. Ihr könnt natürlich hier oben, könnt das in der Liste auswählen oder ihr gebt hier oben TR ein, kommt Tree. Und dann ist hier der Counter. 1 sagt, ihr kriegt einen Baum. Ihr könnt jetzt aber auch meinetwegen 10 eingeben. Es geht bis 64. Dann könnt ihr Apply to Selected, also dass ihr das dann hierzu hinzufügt. Dann kommen hier 10 Bäume. Ihr könnt auch hier 255 eingeben, was ich aber nicht empfehlen würde. Also, dann habt ihr unendlich Bäume irgendwie im Spiel. Dann kommen immer neue Bäume. Und das ist wirklich langweilig dann. Macht's lieber nicht. Ist dumm. Ja, Player. Hier habt ihr eure Gesundheit. Könnt ihr hier erhöhen und erniedrigen. Also was gezogen wird, wenn ihr Gegner angreift. Die Luft unter Wasser und die Time. Das weiß der Entwickler anscheinend auch nicht, was es ist. Environment ist die Time of Day. Kann man hier, also die Tageszeit, kann man hier auf Daytime und Midnight umstellen. Die Spawn-Position kann man hier die Koordinaten eingeben. Kann man hier bei Map dann die Koordinaten suchen und dann einfach die da übertragen. Und hier kann man einstellen, dass die Map in Schnee getaucht ist. Oder den Schnee und das Eis removen oder einen Hell Mode eingeben. Das ist irgendwie lustig, Hell Mode. Ja, was das ist, weiß ich ja selber nicht. Und ja, um euch zu zeigen, dass es wirklich geht, mögt ihr auf Save drücken. Könnt ihr schließen, wenn ihr wollt. Mit auf Action. Da wo euer Minecraft gespeichert ist. Also ihr startet einfach ganz normal Minecraft. Was erzähle ich hier für einen Scheiß? Loggt euch ein. Geht auf Singleplayer, auf die Welt, die ihr bearbeitet habt. Und wie ihr wisst, habe ich mir eben Bäume gecheatet. Ich gehe jetzt auf Inventar. Und hier sind die 10 Bäume. Jetzt ein Holzkopf. Ja, die könnt ihr einfach hier unten ins Inventar machen. Die sind irgendwie immer da bei mir. Ich weiß auch nicht wieso. Aber ist ja ganz normal dann im Inventar. Und die könnt ihr jetzt auch verbauen. Indem ihr wieder rausgeht. 10 Bäume anklickt und dann einfach bauen.
Ja, ich denke, jetzt habe ich euch genug beweist, den Cheatern, die es machen wollen. Ich werde es nicht machen, ich werde das Programm wieder löschen. Aber vielleicht war es ja für euch ganz hilfreich und ich habe ein bisschen was geklärt. Jo, das war's schon wieder von mir, dem Creeper. Und bis zum nächsten Mal und ciao.